Okay. Warum? Wieso? So bescheuert, ne? Das wäre richtig sowas, was ich meinem Tier beibringen würde. There's a keyboard you can buy that spits out letters and numbers. Oh, damn, bro. Ich muss ja nicht erklären, was gerade passiert, aber... Boah. Hey, da... Einmal bitte kaufen. Gut, ich weiß jetzt nicht, wofür man das genau brauchen würde, aber es hat schon was. This is called a multiple launch rocket system, and this is what it looks like in action. Ein Raketenwerfer, aber mehrere. Oh, what? Ob das jetzt so... Das ist nicht so geil. Boah, hört ja gar nicht auf, Alter. Was? Wow. I found someone who cooks little tiny dishes of food. Ey. Ja. Hust. Oh, der macht ganz kleines Essen. There's a skate park that has its own wave machine. Niemals. What? Oh mein Gott, wie geil. Los Angeles sometimes goes months without any rain at all, but when it does rain, a ridiculous amount of garbage goes straight into the ocean. The LA River has a severely outdated drainage system that funnels garbage from the city right out to the ocean. In LA regnet es halt sehr, sehr selten und wenn es regnet, dann wird der ganze Müll angespült und deren Kanalisation, wie wir das haben in Deutschland, existiert nicht wirklich. Deswegen haben die so ganz veraltetes Ding. Und was hier gerade passiert, das weiß ich nicht. Ja gut, auf entspannt, ne? This is the Taj Mahal. Many people have seen this, but they still don't know why it was built. There was an emperor in India who was so distraught over the death of his wife that he preserved her body for 22 years. During that time, he created the Taj Mahal as her final resting place. Oh, habt ihr das gehört? Das Taj Mahal wurde gebaut, weil ein König oder so, seine Frau ist verstorben und er hat das als ihre letzte Ruhestätte gebaut. Ich glaube, There was a fashion show in Turkey and a cat showed up on the catwalk. Auf dem Catwalk war eine Katze. Ha! Versteht ihr? Catwalk? That's the end of this video. Hopefully I made your Ja, day so ist das, just a little ne? better. Eine Katze auf dem Catwalk. Ha! Versteht ihr? Catwalk.